geschnitzt habe ich schon als Bub in der Volksschule. Damals hat es nichts gegeben, praktisch nur Taschenmesser. Und da habe ich in der Schule, wenn es war, basteln, dann habe ich geschnitzt mit dem Taschenmesser und ein Stück Lindenholz. Und die anderen sind um mich rumgesessen und haben aufgehört mit dem Laubsäge arbeiten und sind da rumgesessen und haben mir zugeschaut. Ich habe damals so kleine Schafe geschnitzt für die Krippen. Die habe ich dann später gemacht. Die lebt heute noch, die Krippen, ist schon 65 Jahre alt, die Krippen. Aber das hat mir damals schon Spaß gemacht. Man muss aber immer dazu lernen und immer lernen und lernen. Damals habe ich ja noch nichts gekannt, ist schon klar. Ich war dann einmal im Januar 65 in Aidenbach. Das Aidenbach, das war bei Osterhofen und das mit AI Aidenbach. Privat bei einem Meister und der hat mir es gelernt, auf 3 Wochen. Anatomische Grundkenntnisse und das alles, das hat man der gelernt. Und seitdem mache ich das so, dass man es anschauen kann und dass man es verkaufen kann und dass man es. Die Werke sind in Kirchen drin und privat und in ganz Deutschland rum, in Europa und sogar nach Amerika. Argentinien, Paraguay, Brasilien. Und es ist ja auch so, wenn man schnitzt, jetzt ein Bildhauern, ist ein stetiges Wegnehmen. Man nimmt dauernd weg vom Material. Und das erfordert dann eine ungeheure Konzentration, wenn es genauso werden muss, wie der Kunde das verlangt. Wenn ich was mit Ton mache, dann kann ich immer wieder was dazukleben und dazupicken. Das ist der große Unterschied zwischen den kunsthandwerklichen Zweigen, wenn man so nennen darf. Und darum ist beim Schnitzen die Konzentration enorm, muss ich sagen. Highlights hat es viele gegeben. Gibt es heute noch. Ich habe einmal, und das ist bloß eine kleine Sache, ist ein Kunde gekommen und hat gesagt, machen wir einen Tod. Ne? Also das Gerippe, einen Tod. Sag ich, ja, für was brauchst du das? Sagt er, ich habe einen Freund und der kriegt das. Sag ich, das kannst du nicht machen. Ja, der hat Geburtstag und der mag das. Ja, dann habe ich mir einen Tod gemacht, ungefähr so groß, mit der Sense. Und es war eine ungewöhnliche Sache. Ich wollte es ihm ausreden, aber und der Kunde, also der Kunde und der, was dann gekriegt hat, die waren hoch erfreut, weil hinten nachher habe ich dann gehört, er ist schon überall umeinander gefahren und wollte einen Tod und keiner hat ihn gemacht oder hat ihn nicht gekriegt. Aber ich habe ihn gemacht. Das war schon, sage ich, eine ungewöhnliche Sache. Es ist ja so, wenn ich jetzt den verleimt habe und aufgespannt habe, dann haue ich einmal die grobe Form raus. Wie jetzt die spitze Schnauze einmal die grobe Form. Und wenn man sagt, ja, das kann jetzt ein Bär werden, dann lasse ich es gehen. Man wird, wenn man so sagen darf, betriebsblind. Man sieht nicht mehr, was wirklich, dann lasse ich ihn gehen und nimm was anderes her und nach ein paar Tagen nimm ihn wieder her und tue wieder weiter. Darum kann ich nie sagen, wie lange das genau dauert. Ich muss mir zwar auf den Endtermin, wenn der Kunde das möchte, muss ich mich schon einrichten, das ist schon klar. Aber die Einteilung muss ich machen, weil sonst, ich habe früher gearbeitet, oft um 10 Uhr auf Nacht angefangen bis um 2 Uhr in der Früh. Und dann wieder bin ich um 4 Uhr in der Früh aufgestanden und habe gearbeitet bis um 7 Uhr, 8 Uhr. Ganz pauschal gesagt, es gibt ja viele in meinem Alter, die
die Kinder kann mir gehen und die haben auch für nichts Interesse. Ich muss auch sagen, solange man sich eine Aufgabe stellt, ganz im Pauschalen gesagt, solange man in dem Alter, im Rentenalter sich eine Aufgabe stellt, ist Polen noch nicht verloren. So muss ich sagen. Das ist einfach eine einfache Sache, eine logische. Solange das Hirn eine Aufgabe hat, bleibt es elastisch. Es macht Spaß. Und es ist was, das mich überdauert. Ich kann sagen, wenn ich schon lange gestorben bin, leben die Figuren, die in die Kirchen drin stehen, immer noch. Das sind lebensgroße Figuren. Und es macht halt Spaß. Und ich habe das Talent von Jugend auf gehabt, immer drin gehabt. Und ich glaube, ich habe den Traumberuf dann draus gemacht. Kann man nichts anderes vorstellen.